Also noch einmal zweiter Versuch, die Kamera hier an den Echo angebaut, jetzt mit dem Schlüsselband. Schauen wir mal, wie es ausgeht. Ungünstig. Motor kommt hier. Hat hier so ein Blatt irgendwie. Ja, wie gesagt, das kann der Akku, dass er ein bisschen Probleme hat, dann runter wollte und ich kann noch mal einen Flug probieren. Haben es 4 Grad, 5 Grad Außentemperatur. Okay, ciao.